Liebe Freunde, hier spricht euer Kantor. Es ist heute der 30. Juli 2020, welcher koinzidiert mit Tisha B'Av, dem Tag des Gedenkens der Tempelzerstörung. Nun, liebe Freunde, ich will die Gelegenheit nutzen, euch ein wenig in die Megillah Echa, die Klagelieder des Propheten Jeremias, einzuführen. Das erste Kapitel von Echa beginnt wie folgt. Eicho Joshua Badat, Hoi Rabusiam Haisak Almana, Rabusi Bagoyim, Sarusi Bamedinos, Haiso Lamas. Oi wei, sie ist vereinsamt. Die Stadt, die groß war, reich an Volk, sie ist zu einer Witwe geworden. Die größte unter den Nationen, die Prinzessin unter den Provinzen, sie ist eine Tributpflichtige geworden. Nun mache ich einen Sprung und komme zu dem dritten Kapitel der Klagelieder, für das es die Tradition gibt, es in einem etwas anderen Klang vorzutragen als die übrigen Kapitel. Dieses dritte Kapitel beschreibt die Vision des Propheten, seine Wahrnehmung. Und es ist unterteilt immer in drei Sätze, die jeweils mit demselben Buchstaben beginnen. Ich sage es auf Deutsch und in dem Klang der Megillah, damit ihr eine Vorstellung davon bekommt, was der Inhalt bedeutet. Zunächst einmal kurz auf Hebräisch, der Klang des dritten Kapitels. Ani hagevir ahoni beshevet evratu, otinu ahak viulach choshech velor, ach viashov viapoch yadu kol hayom. So klingt es. Hebräisch, und ich lese es jetzt einfach mal auf Deutsch in diesem Stil. Ich bin der Mann, der das Elend geschaut, unter seines Zornes Geißel. Mich trieb es und ließ mich wandern durch Finsternis lichtlos. Nur gegen mich wendet es seine Hand, wieder und wieder den ganzen Tag. Zerfetzt mir Fleisch und Haut, zerbricht meine Gebeine, umbaut mich und schließt eng mich ein mit Gift und Leid. In Finsternissen lässt es mich wohnen, gleich ewig Toten. Es hat mich eingezäumt, ich kann nicht hinaus, schwer macht es meine Fessel. Auch wenn ich wehklage und schreie, zugestopft ist mein Gebet. Es vermauert meine Wege mit Werkstücken, meine Pfade macht es krumm. Ein lauernder Bär ist es für mich, ein Leu im Versteck. Meine Wege wühlt es auf und zerreißt mich, machte mich zum Entsetzen. Es spannt seinen Bogen und stellt mich hin, wie das Ziel für den Pfeil. Es bringt in meinen Nieren seines Köchers Pfeile. Ich bin ein Gelächter geworden, all meinem Volke ihr Spottlied den ganzen Tag. Es sättigt mich mit bitterem Kraute, füllt mich an mit Wermut und zermalmt mit Kies meine Zähne, bedeckt mich mit Asche. Und meine Seele verzichtet auf heilig Vergesse des Glücks und spreche, hin ist mein Sieg und meine Zuversicht vor dem Ewigen. Die Erinnerung meines Elends und meiner Qual ist Wermut und Gift. Des gedenkt und beugt sich in mir meine Seele. Das erwidere ich meinem Herzen, drum hoffe ich. Die Liebe des Ewigen, dass sie noch nicht aufhört, dass noch nicht zu Ende ist sein Erbarmen.
Neu an jeglichem Morgen groß ist deine Treue. Mein Teil ist der Ewige, sprach meine Seele, darum hoffe ich auf ihn. Gütig ist der Ewige gegen die ihm Vertrauenden, die Seele, die ihn sucht. Ja, gütig, so harre man im Stillen der Hilfe des Ewigen, gütig dem Manne, wenn er trägt das Joch in seiner Jugend. Einsam sitzt und schweigt, weil er es ihm auferlegt. Der in den Stab legt seinen Mund, vielleicht ist noch Hoffnung. Der seinem Schläger bietet die Wange, sich sättigt mit Schmach. Der nicht auf ewig verwirft der Herr, denn wenn er betrübt hat, so erbarmt er sich nach seiner reichen Huld. Denn niemand quält aus Willkür und betrübt die Menschenkinder. Dass er zermalme unter seinen Füßen all die Gefesselten der Erde, dass er beuge das Recht des Mannes vor dem Antlitz des Höchsten, dass er kränke den Menschen in seinem Streite und der Herr es nicht sähe. Wer ist, der spräche und es geschieht, so der Herr nicht geboten, dass nicht käme aus dem Munde des Höchsten das Böse wie das Gute? Was beklagt sich der Mensch beim Leben, der Mann bei seinen Sünden? Durchforsten wir unseren Wandel und ergründen ihn und kehren zurück zum Ewigen. Erheben wir unser Herz mit den Händen zu Gott im Himmel. Wir waren abgefallen und widerspenstig. Hast du nicht verziehen? Du hast dich verhüllt im Zorne und uns verfolgt gewirkt, schonungslos. Du hast dich verhüllt mit einer Wolke, das kein Gebet hindurchdrang. Zum Weckwurf und Scheusal machst du uns inmitten der Völker. Es reißen gegen uns ihren Mund auf all unsere Feinde. Angst und Falle ist uns geworden, Verwüstung und Untergang. Wasserbäche strömt mein Auge um den Untergang der Tochter meines Volkes. Mein Auge rinnt und ruht nicht, keine Linderung, bis herabschaut und sieht der Ewige vom Himmel. Mein Auge tut meiner Seele weh, ob all den Töchtern meiner Stadt. Sie jagten mich wie einen Vogel, meine Feinde ohne Ursache. Sie schlossen ein in einer Grube mein Leben und warfen Steine auf mich. Wasser strömte hin über mein Haupt, ich sprach, ich bin vernichtet. Deinen Namen, Ewiger, rief ich aus der Grube der Unterwelt. Meine Stimme hast du gehört, wende nicht ab dein Ohr meinen Flehen um Linderung. Nah bist du am Tage, da ich rufe, du sprichst, fürchte nichts. Du führst, Herr, den Streit meiner Seele, erlöst mein Leben. Du siehst ewiger meine Unbill, o schaffe mir Recht. Du siehst all ihr Rachsinnen, ihre Entwürfe gegen mich. Du hörst ewiger ihre Lästerung, ihre Entwürfe gegen mich. Meine Widersacher reden und trachten wider mich den ganzen Tag. Ihr Sitzen und ihr Stehen schaue ich an, ich bin ihr Spottlied. Vergilt ihnen den Lohn ewiger nach ihrer Werke Hände. Gib ihnen, was ihr Herz verbirgt, deinen Fluch auf sie. Jage sie im Grimme und tilge sie hinweg unter dem Himmel des Ewigen. Ja, das war das dritte Kapitel der Megilla Eicha, der Klagelieder des Propheten Jeremias. In der Übersetzung von Rabbiner Dr. Zunz.